Dies ist die zauberhafte Nacht vor Weihnachten. Ich muss sagen, dieses Gedicht ist ein bisschen aus der Mode. Vielleicht können wir es noch verbessern. Wir gehen in der Zeit zurück und verändern Weihnachten, bevor es anfängt. Ja! Lass uns ein Schwergewicht mitnehmen, nur zur Sicherheit. Tralalalakus! Den hab ich schon beigebracht, aber er wird nie alt. Wir alle lieben Weihnachten, aber wie wär's, wenn wir es cooler machen? Wir verwandeln Weihnachten in Wow-Nachten. Ich hab Bauchschmerzen. Weihnachtslieder, ade! Nie mehr singen im Schnee. Wir haben Riesenglück, denn Wow-Nachten ist so toll. Es hat funktioniert. Wow-Nachten ist etabliert. Hey Leute, wir waren mordsmäßig. Das waren wir. Wir haben Weihnachten getötet. Was? War schon drin. Blicket auf, mein großartigster Wow-Nachten-Roboter. Zerschmettert den Saal 2000. Haha, ganz vergessen euch zu sagen, ich gewinne immer das Battle der Blecheimer. Denn an Wow-Nachten geht es allein um mich. Santa, du siehst so anders aus. Ha! Angriff! Captain Underpants, wir können Wow-Nachten immer noch retten. Ich mag diese Rentierstile nicht.